Mit der Dämmerwach kann ein bissel dauern. Wie schaut denn aus wegen Dummi? Wobei, bei dem Nebel, man, ich seh nix. Das war der Turm. Und die Dämmerwach müsst genau dahinter sein. Laut Karten. Ja gut, scheiß drauf. Die findt ma schon noch. Irgendwann einmal. Die Belagerung des Drachenkults. Wo bin ich da? Schneeläufers Tagebuch. Und Rahgot Maske. Bruder, bin da. Kannst rundgehen. Ich sollte euch warnen, es spukt in der Schutzburg. Worauf wartet ihr? Geht dort hinein und sucht die Maske. Oh, nun, natürlich leugnen sie alles Wissen darüber. Es gibt überall Spione. Ich? Nein, ich bin zu wichtig für die Kriegsführung, als dass ich darin Leib und Leben riskieren dürfte. Und außerdem bezahle ich ja euch dafür. Worauf wartet ihr dann noch? Geht hinein und verdient euch euren Lohn. Verstehe. Das heißt, ich mach die Drecksarbeit und er raubt mich hinterher aus. Macht euch bereit. So, sie hat den erschlagen. Nach allen Regeln der Kunst. Babe, aufpassen. Eine Falle. Ein Drachenpriesterdolch. Elfendolch, ja gut, mein ist besser. Da ist zu. Vermute mal, da komm ich wieder raus. Wenn ich fertig bin. So, war das ein Sturmmantel? Baby, schaut aus. Dann der so geben. So, ich vermut mal, das is die Ruh von dem Sturm, oder? Gleich runtergehen. Die Gespenster da. Schneeläufers Tagebuch. Aha, das hab ich schon mal. Wie schaut denn aus? Falle? Moment, der Proppe weg. Dem eisigen Hauch. Pass auf. Kann ich wieder mitmischen. Glaubt ihr etwa, dass ich Angst vor euch habe? So, da spritzt das Ektoplasma. Aha. Grad die Frage, der Geist, vertragt der Gift? Schauen wir mal. Eine Werkbank. Geht was? Scheiße, was hab ich denn mitgenommen? Den Kübel. Da kann ich was schmieden. Meine Fähigkeiten sind begrenzt, gell? Will man wissen. Und? Wer hält euch das? Steht der Koch oder wie? Führt die da immer so auf? Schaut aus. So, los. Draugr. Und do ist er rum, oder wie? Ich werde euch vernichten. Verdammt! Scheiße. Wo gespeichert hab ich? Da vorne irgendwo. Sollte vielleicht wieder öfter speichern. Ja, pass auf, das is ein bissel lästig geworden. Geh doch. Du, geh hoch, du. Scheiße. Draugr, Moment, kurz Pause. Reicht aber. Neun Münzen, so viel war. Scheiß auf die Münzen. Ich rieche Schwäche. Seid ihr ja. So, das war die Abkürzung, wer die da? Der Todesfürst. Meister der Rose. Schwing die aus. Au. Das Ding in die Schnauze gekriegt. So, das hat mich ausgenockt, das trifft die gut. Peinlich abgegangen. Gespeichert hab ich da. Oh Gott. War wieder nicht weiter. Eine Katastrophe halt. Ich rieche. Da seid ihr ja, Speck. Na, wie schaut denn aus da? ordentlich nei, oder wie? Er treibt immer noch sein Unwesen. Ausgespuckt. Oh, das is schön. Kommt ja noch. Alter, eine Katastrophe. Komm, jetzt reicht's aber. Es konnte nicht anders enden. Alter. Gleich mal speichern, bevor es wieder nach hinten losgeht. Ich wollt die auch haben. Ich hab grad keinen Peil, wo ich hin muss. Links halten.